Wir sind die Ausnahme, die die Regel bestätigt, wir haben das große Los gezogen in der großen Idiotenlotterie. Ich habe mich verliebt, weißt du? Ihr habt es gewusst und ihr habt mir überhaupt nichts gesagt. Scheiße! Scheiße Freibring! Und wenn du dir jetzt vor mir heulst, das kratzt mich nicht. Ich finde, du kannst ruhig auch mal was spüren. Es ist so bequem, immer die Schuld auf sich zu nehmen, dann ist man groß, stark, prima, demütig. Ich finde, du bist ein riesener Arschloch. Johann? Ja? Glaubst du, wir leben in völliger Verwirrung? Du und ich? Nein, Gerhard. Was meinst du mit Verwirrung?